Wow, das ist der neue Babyborn Sister Styling Head. Weiches Haar zum Kämmen und Frisieren für deinen eigenen tollen Look. Und jetzt Make-up. Viele wunderschöne Farben für Lippen und Augen. So viele Styles, so viel Spaß. Und jetzt noch mehr mit dem neuen Extra-Make-up-Set. Der Babyborn Sister Styling Head von Zopfkreation. Smith täuscht du bist aus, wenn ich ein Spielzeug wär.